독일의 작은 시골 마을 빈덴. 어두컴컴한 동굴을 헤매는 소년 요나스. 지도를 따라가자 신비롭게 생긴 문이 나오고 문을 열자 두 개의 갈림길이 등장하는데요. 길에 따라 전혀 다른 세계가 나타난다면 여러분은 어느 쪽을 선택하실 건가요? 만약 우측을 택하셨다면 그것은 바로 13세 소년이 실종되고 양들이 갑자기 집단 폐사하고 체르노빌 사태가 벌어진 의문의 사건들로 가득한 1986년입니다. 이야기는 2019년 6월 21일 한 남자의 자살로부터 시작됩니다. 수상한 유서를 남긴 이 남자는 캄발트카의 가장 미하일 캄발트. 그날 이후 아들 요나스 캄발트는 2달간 정신과 치료를 받아야 했는데요. 엄마 한나는 그새 경찰 울리의 닐젠과 불륜을 하고 할머니는 아빠의 유서를 숨겼기에 더욱 아빠의 죽음을 이해할 수 없었죠. Warum sich Scheiße nochmal erhängt hat! Nichts, dass diese ganze Scheiße erklärt! 한편 Mikkel, ich habe gesagt, so gehst du nicht in die Schule. 복잡거리는 울리의 집안. Und außerdem ist Schule scheiße. Aua! Mama, wo ist mein schwarzer Kapuzenpulli? Frühstück. Mama, ich bin im Hungerstreik. Martha, wenn du verhungerst, bringt das niemandem was. Und Mikkel, du ziehst dich jetzt um. Letzte Verwarnung. 불륜남 울리에게는 아내 카타리나와 3명의 자녀가 있었는데 장남인 첫째 마그누스, 둘째 마르타, 셋째 미켈. 3남매 중에서도 마술사 지망생인 미켈은 울리가 불륜 중에도 가정을 지키는 이유이자 가장 소중히 여기는 보물 1호였죠. Papa, die Frage ist nicht wie, die Frage ist wann. 2달 만에 복귀한 요나스는 다들 아빠의 자살로 수군대는 것만 같은데 Willkommen zurück im Irrenhaus. Ey, was glotzen hier so? 절친 바르토스가 요나스를 챙겨주지만 Das wird schon. Los. 정작 요나스에게 가장 소중했던 짝사랑 울리의 둘째 딸 마르타를 빼앗은 건 바르토스였고 Wie war Frankreich? Französisch. Wie sonst? Das ist eine schöne Begrüßung. Dankeschön. Über Erik Obendorf. 학교는 에리크라는 15소년의 실종 사건으로 혼란스러운데 Ihr Fragen habt oder vielleicht auch, wenn ihr etwas über das Verschwinden von Erik wissen solltet, dass ihr jederzeit zu uns kommen könnt. Niemand, der ihn nach dem Training gesehen hat. Keine Spur. Nichts. 실종을 의심하는 형사 샤를로테와 달리 Manchmal will man ihm einfach weg. 단순 가출이라 생각하는 올리히. Warum bist du dir eigentlich so sicher, dass Erik abgehauen ist? Das hier hat nichts mit meinem Bruder zu tun. Die Sache mit diesem verschwundenen Erik, wie bei deinem Bruder damals. 사실 올리히에게도 33년 전에 동생 마츠가 실종된 상처가 있었고 Und das hier habe ich im Walde gefunden. Wir hatten Mats so geliebt. Alles ist genauso wie vor 33 Jahren. 엄마 야나는 여전히 그날에 갇혀 있었죠. Das ist doch Bullshit. Dann läufst du hier rum und verkaufst den ganzen Scheiß. 그 시각 실종된 에리크의 대마를 찾자는 바르토스. Wer holt sich welchen Shit? Wir gehen heute Abend zu den Höhlen. Vater glaubt, dass er da Eriks Dope findet. 짝사랑하는 마르타와 마그누스가 합류하자 Gehen wir heute Abend zu den Höhlen und gucken einfach mal. Ja, Mann. 요나스도 얼결에 함께하게 되는데요. Hi. 그날 밤 숲길. Was mit Bartosch? Ich wollte es. Ist schon okay, das musst du nicht erklären. Das letzte Mal zwischen uns passiert ist. Ist wirklich okay. 지난 썸에 대해 얘기하려는 마르타와 애써 괜찮은 척 잘라내는 요나스. Schön, dass du wieder da bist. 그때 친구들이 도착하고 Hi Jonas. Ultimate Fist Bump? Hey, du bringst jetzt sofort wieder zurück? 마르타의 막내 동생 미켈도 합류합니다. Na dann los. Was glaubt ihr, was mit Erik passiert ist? 오직 미켈만이 실종된 에리크를 걱정하는데 Und
wenn Erik nicht mehr lebt, wenn er irgendwo tot liegt und niemand findet ihn, selbst wenn er tot ist, wenn wir noch gefunden werden. Niemand ist tot und niemand wird nicht gefunden, okay? 바로 그때 Jonas, komm. 미하일이 유서에 언급한 시간이 지나고 아들의 유서를 뜯어보는 이네스. 복잡한 눈물이 흐르는데 Da vorne. Neben dem Essen. 동시에 대마를 찾아 헤매는 바르토스. Das war mal hier. Sucht ihr das? 그런데 범생이 프란치스카가 뜻밖의 회방을 놓고 Für 200 wechselt es den Besitzer. 강제로 빼앗은 순간 Was ist denn das? 벼락처럼 내리치는 폭발음. 요나스가 미켈을 데리고 도망치는데 Mikkel? 잠깐 넘어진 찰나 사라진 미켈. 순간 귀신 같은 아빠의 환영까지 덮치고 겁에 질린 요나스는 혼자 도망칩니다. Was war denn? Keine Ahnung! Wo ist Mikkel? Wie sind sie nicht bei euch? War doch bei dir! 아이들은 다시 미켈을 찾아 나서고 울리이도 아들을 찾아 울부짖지만 바로 다음날 Alle Einheiten zum Waldrand am Neuweiher. Ich wiederhole, es wurde eine Kinderleiche gefunden. 숲에서 발견되는 한 아이의 시체. 눈가가 터들어간 채 발견된 그 아이는 Das ist nicht Mikkel. Das ist nicht Mikkel. 놀랍게도 미켈이 아닌 다른 아이였죠. Diese Verbrennung an den Augen ist eigenartig, wie geschmolzen. 피해자는 이름 모를 12살 소년. Und beide Trommelfelle sind geplatzt. Extreme Lautstärke oder durch heftige Rotation wie in einer Zentrifuge. 눈이 높고 고막이 파열된 소년은 An seiner Kleidung ist überall rote Erde. Außerdem sieht es so aus, als hätte jemand den Jungen Sachen aus den 80ern gekleidet. 1980년대 복장을 입고 있었고 Schuhe, Walkman, auch 80er. Rote Kordel mit einem Pfennig aus dem Jahr 1986. 80년대 워크맨과 동전도 함께 발견되는데요. Mikkel! 다시 미켈을 찾아 나서는 울리히. Mikkel! 동굴 깊은 곳에서 원자력 발전소로 이어지는 문을 발견하고 Mikkel! Kontaktiert die zentrale Vermisstenstelle. In der Höhle, da ist eine Tür. Ich habe eine Tür gefunden. 당장 발전소를 수색하려 합니다. Wir brauchen einen Durchsuchungsbefehl. Vielleicht ist Mikkel da durch. Vielleicht ist auf das Gelände. Mats ist an genau der gleichen Stelle verschwunden. Neben dem AKW. Ich beantrage den Durchsuchungsbefehl. Die Polizei wird bald hier sein. 하지만 발전소 관리자 알렉산더는 Die Sache mit Erik, die gucken doch jetzt ganz genau hin. Also heute Nacht. 실종된 에리크의 아버지를 이용해 뭔가를 숨기라 지시하고는 Und du redest mit niemandem. Verstanden? 바로 수색영장을 막아버리는데요. Alexander, bitte mach das Tor auf. Da ist eine Tür in den Höhlen. Vielleicht ist er da durch. Ich kann hier niemanden so einfach reinspazieren lassen. Das ist ein Hochsicherheitstrakt. Du verdammtes Arschloch! Tut mir leid, Ulrich. 결국 아무 소득 없이 돌아온 울리히. Was machst du hier? Was ist das bitte? 자식 이름마당에 불륜 따윈 짜게 식었고 Ich kann das nicht. Nicht jetzt. 한나를 단호히 밀어낸 후 Ich rufe dich an, okay? 살인자의 족적부터 쫓아보는데 PKW unbestimmt, unbestimmt. Zurück ein Kleintransport. Hubendorf hat einen Kleintransporter. 에리크의 아빠 위르겐이 수상합니다. Jankowski, hast du den Obendorf befragt? 심지어 발전소 저장실에서 일한다는 위르겐. Das heißt, er hat Zugang zum AKW. 곧장 위르겐의 창고부터 찾아가고
곳곳을 샅샅이 뒤져보는데 마치 시체 같은 물건이 딸려나온 그때 Lass das fallen! Lass das fallen, hab ich gesagt! Ulrich! 발견되는 대마와 약품들. Was ist das? Ist das deins? Wir haben das zusammen gemacht. 윌에게는 아들과 대마를 팔고 있던 것뿐. Warst du gestern im AKW? Gestern? Nein, wieso? Was ist das? Erik hat auf einem Mofa gespart. 발전소에는 가지 않았다고 말하지요. Wo ist mein Junge? Ich weiß es nicht, Jürgen. 한편 빈덴의 망해가는 호텔을 찾은 한 이방인. Ich brauche ein Zimmer. 그는 시간여행이라는 책과 함께 시계태엽 같은 물건을 꺼내놓는데 동시에 시공간에 대한 실험을 하듯 실종된 에리크의 눈을 가리는 누군가. 잠시 후 에리크는 끝내 죽고 맙니다. 그런데 그때 소름 끼치는 동굴의 비명과 함께 미쳐 날뛰는 전기와 재앙처럼 추락하는 새들. 바로 직후 미켈이 동굴에서 살아나오는데 Wer bist du? Ulrich. Und ich wohne hier. Du Spinner bist am falschen Haus. Hey Ulrich! 젊은 아버지와 엄마가 있는 이곳은 33년 전 1986년도였죠. 믿을 수 없어서 집에 들어가 보지만 Mama? Mats? Wer bist du? Wo sind meine Eltern? 젊은 할머니는 실종된 아들만 찾고 Weißt du, wo Mats ist? Tut mir weh! 학교에 붙어있는 어린 삼촌의 모습. 하지만 상황을 받아들이지 못한 미켈은 Was guckst denn du so? Hast du nicht von bei Ulrich? Ich suche meine Mama. Ist hier nicht der Kindergarten? 계속 엄마 앞에서 엄마를 찾아 헤매는데 Bist du nicht ein bisschen zu jung für Acid? 그 시절 카타리나는 껌이나 씹는 양아치였고 이때 등장하는 더 센 언니. 아직 남성 중심적이었던 1986년도 사회에서 여성 최초로 발전소 책임자가 된 클라우디아는 Wie siehst du eigentlich schon wieder aus? So kannst du doch nicht zur Schule gehen. 딸 레기나에겐 썩 좋은 엄마가 아니었지만 Schau dich doch mal an, sitzt da wie so ein Schluck Wasser in der Kurve. 사회에선 당당한 커리어 우먼이었는데요. Morgen, Claudia. Morgen. Mein Vater hat mir erzählt, dass der Vorstand einstimmig für dich gestimmt hat. Ich habe immer gewusst, dass aus dir mal was wird. Helge. Ein Geschenk für dich. 쑥스럽게 축하 선물을 건네는 헬게. Danke. H.G. 탄하우스의 시간여행이라는 책이었죠. 한편 2019년에는 새가 떼죽음을 당하더니 86년도에는 양들이 집단 폐사하고 Was ist die Sache mit dem Jungen jetzt das hier? Wer tötet denn einfach 33 Schafe? 다소 느리지만 성실한 늙은 경찰 에고는 경찰서까지 찾아온 미켈을 만납니다. Ich will zu meinem Vater. Ulrich Nielsen? Ach, das ist ein Witz. Ist das auf Ulrichs Mist gewachsen? 비행청소년 울리히와 앙숙이었던 에고는 Hat Ulrich das gemacht? 울리히가 아이를 괴롭혔다 생각하고 Tiedemann, ich habe hier einen verletzten Jungen. Gleich wird jemand kommen, dich abzuholen und sich das zu kümmern. Ich bin Schwester Ines. 간호사로 재직 중이던 미래 요나스의 할머니 이네스 캄발트에게 맡깁니다. Ich bringe dich jetzt ins Krankenhaus. Danach bringe ich dich heil wieder nach Hause. 그리고 바로 울리히를 찾아가는데요. Der Junge, den du geschickt hast,
Findest du das lustig? Welcher Junge? 두 사람이 이토록 앙숙이 된 이유는 Haben wir schon wieder gesoffen? Wie bitte? Ich will genau wie du, dass wir deinen Bruder finden. 어떤 이유로 술독에 빠져 살던 에곤이 마치의 초동수사를 놓쳤기 때문이었죠. Wenn du dir nicht den ganzen Tag dein Hirn wegsaufen würdest, dann wäre Mats vielleicht schon wieder hier. Herr Tiedemann. Jetzt verpissen Sie sich gefälligst. 그 시각 에곤의 딸 클라우디아는 Hier sind die Werte aus 86 und 85, die Sie haben wollten. Sind Sie sicher, dass es die richtigen Zahlen sind? Ja? Ich muss mit dir reden. 발전소가 뭔가를 숨기는 정황을 발견하는데 Was ist das? Diese Werte haben nichts mit den Meldewerten zu tun. Hier, überall. Es geht seit 3 Monaten so. 직전 책임자이자 경비원 헬게의 아버지 베른트 토플러는 이익을 빌미로 비리 따윈 정당화합니다. Wie viele Leute hier in der Gegend leben vom AKW? Und wenn du morgen diesen Posten hier antrittst, dann trägst du auch die Verantwortung für die ganze Stadt. Und jetzt sag mir, dass ich mich nicht in dir getäuscht habe. Dann sollte ich umso mehr wissen, was das zu bedeuten hat. 그래도 책임자로서 다 알아야겠다며 기어이 판도라의 상자를 여는 클라우디아. 발전소와 이어진 동굴 깊은 곳. 숨겨져 있던 방사능 폭탄을 발견하는데 한편 경찰서에서 삼촌의 자료를 본 미켈. 청년 울리히가 젊은 아빠란 걸 받아들였고 Willst du mir nicht sagen, wie du heißt und wo du wohnst? 타임슬립한 충격으로 패닉에 빠져있는데 Wenn da was passiert ist zu Hause, ja? Du kannst doch erstmal hier bleiben. Und wenn du reden willst, ich bin da. Ich komme aus der Zukunft. Was hast du gesagt? Ich komme aus der Zukunft. 바로 그때 또다시 죽은 새가 비처럼 떨어지고 이상현상에 모두가 어수선해진 틈을 타 병원을 탈출하는 미켈. 다시 2019년으로 돌아가기 위해 미친듯이 동굴로 달려가 보는데 동시에 아들을 찾으러 온 울리히. 발전소로 이어진 문을 강제로 두드려던 찰나 Hallo? Hilfe! 환청처럼 들리는 미켈의 목소리. 같은 공간, 다른 시간. 33년이란 벽을 등지고 앉은 부자는 서로를 그리워하며 눈물을 흘립니다. 다시 2019년 경찰국장 샤를로테의 집. Ich wollte vor der Praxis nochmal schnell zu Papa ins Heim. Dann bringe ich Elisabeth zur Schule. 샤를로테는 요나스의 심리치료사 남편 페터와 1년째 각방 중인데 어색한 그들 사이에는 두 딸이 있죠. Das war mal hier. Sucht ihr das? 1회에서 에리크의 대마를 훔쳤던 프란치스카와 Wo ist mein roter Lippenstift? 예쁘장한 농아 엘리자베트. Aber mich verarschst du nicht. 엘리는 맑은 눈에 광인 냄새가 나는데요. 이후 아버지를 만나러 요양원에 간 페터. Papa, du kannst dich ständig abhauen. Ich muss es ihm sagen. Wem musst du was sagen? 밤에 자꾸 무단외출을 하는 치매 아버지는 86년도 발전소 경비 헬게 도플러였고 Es muss aufhören. Es muss auf. 뭔가를 아는 듯 수상한 강박을 보입니다. Was muss aufhören? Zick, zack, nee. 엘리자베트를 학교에 데려다주던 샤를로테는 혹시 미켈 납치범의 흔적이 있을까 싶어 야생동물 관찰용 CCTV 칩을 꺼내고 출근하자마자 확인해보는데 미켈이 실종된 시각. CCTV에 찍힌 차는 놀랍게도 남편 페터의 차였죠. 심지어 얼마 전 발견했던 신원 미상의 죽은 소년의 옷에서 나온 적색 토양이 차 안에 고스란히 남아있는데 순간 오는 공포의 전화.
Charlotte. Am Abend, als Mikkel verschwunden ist, hast du angerufen. Ich hatte einen Anruf in Abwesenheit. Was wolltest du? 샤를로테는 미켈의 실종날에 대해 캐묻고 Ich glaube, ich wollte einfach nur Bescheid geben, dass ich später aus der Praxis komme. Am Montag warst du die ganze Zeit in der Praxis. Ich habe Protokolle geschrieben. Den Abend bis über 10. 페터의 알리바이는 애매합니다. Okay. Okay. 곧장 남편의 단골 러브집을 찾는 샤를로테. Ich möchte wissen, ob Peter Doppler einer ihrer Kunden war. War er hier am Montag? 게이였던 페터가 딴 놈이라도 만나길 ba랬지만 Peter ist das gleich kaum wie eine eingelegte Gurke. War er am Montag hier oder nicht? Nein, er war schon seit über einem Jahr nicht mehr hier. Wenn, dann holt er sich das, was er jetzt braucht, woanders. 아쉽게도 알리바이는 성립되지 않았고 이어서 향한 시아버지 헬게의 오두막에는 보란듯이 적색 토양이 가득 깔려 있었지요. 그리고 지하 벙커로 이어진 문. 음산한 벙커에는 다행히 아무것도 없었는데 와중에 수상하게 구는 첫째 딸 프란치스카. 미켈이 실종된 인근에서 몰래 땅을 파더니 두툼한 돈봉투를 옷 속에 챙기는데 프란체스카를 묵묵히 미행하던 마그누스. Was ist das? 돈봉투를 훔쳐 사정을 캐묻습니다. Vertickst du Drogen? Warst du deshalb oben bei den Höhlen? Ich will raus aus diesem scheiß verlogenen Loch. Meine Eltern schlafen seit einem Jahr in getrennten Betten. Meine Mutter hat rausgefunden, dass mein Vater in Wirklichkeit auf Schwänze steht. 프란치스카는 다들 비밀을 모른 척한다며 겉만 멀쩡하고 속은 텅 빈 가족의 환멸을 보이고 Und es ist von den Brötchen und von der Butter und von der selbstgemachten Marmelade, bis man nicht mehr atmen kann. 미켈이 실종된 후 힘들어하던 마그누스는 동질감과 끌림을 느낍니다. 한편 둘째 딸 엘리자베트는 Komm, Oma wartet. Soll ich dich nach Hause fahren? 남자친구인 야신 엄마의 호의를 거절하고 샤를로테가 오기만을 기다리던 중 몰래 훔친 언니의 립스틱을 바르는데요. 여기서 립스틱은 직접적인 상징처럼 보입니다. 86년도 클라우디아도 립스틱을 바르며 등장했었고 카타리나는 어느 노래 가사에 대해 말했었죠. Es geht um einen Mann, der ein Mädchen entführt und sie dann in den Wald schleppt, nur weil sie roten Lippenstift trägt. Und am Ende bringt er sie dann um. 클라우디아와 엘리자베트는 숲으로 상징되는 시간여행에서 중요한 역할을 할 것 같은데요. Sie kann ja dann in der Praxis warten. Ich hol sie ab. 엘리자베트가 떠난 후에야 도착한 페터. Ich wollte Elisabeth abholen. Frau Clemens ist krank. Heute war nur bis 14 Uhr Unterricht. 뒤늦게 딸을 찾아 나서는데 그 시각 샤를로테는 Sicherheitspersonal hat ihn auf dem Gelände im Bereich der Höhlen gefunden. Er muss über den Zaun geklettert sein. 사고를 수습하기 바빴죠. Er hat sich nicht sehr kooperativ gezeigt. 미켈을 찾으려고 발전소 담까지 누면 울리히. Kannst froh sein, dass Alexander keine Anzeige macht. Mein Kind ist weg, verstehst du das? Das ist mein Kind. Wo ist denn der Durchsuchungsbefehl? Warum macht dir keiner was? Soll ich dir sagen, warum? Weil es ihm nicht sein Kind ist. Nur weil es nicht dein Kind ist. Halt an! 자식 잃은 울리히의 마음은 이해하지만 뼛속 깊이 공감하지 못했던 그때 Elisabeth war nicht da. 응징처럼 닥쳐오는 딸의 실종 소식. Ich bin den Waldweg abgefahren schon zweimal, aber da ist sie nicht. Ich bin in 15 Minuten da. 집으로 가는 길목 모자만 발견되고 샤를로테는 극한의 두려움을 느끼는데 잠시 후 무사히 돌아오는 엘리자베트. Wo warst du denn? 노아라는 사람을 만나서 늦었다며 오래된 펜던트 시계를 건넵니다. Wer ist Noah? 그리고 다음날
엘리자베트의 남친 야신의 앞에 Du musst Yasin sein. Noah schickt mich. 노아의 그림자가 덮치는데 직후 야신이 실종됩니다. Ein 9-jähriger Junge gilt seit heute früh als verschwunden. 에리크, 미켈에 이어 벌써 세 번째 실종에 주민들의 분노는 극에 달하고 Zusammenhang mit dem Verschwinden zweier weiterer Kinder in Windenstedt. 참담한 심정으로 돌아온 울리이는 Anna, was machst du hier? 집까지 침범한 한나를 보고 당황하는데 Hanna hat uns was zu essen gebracht. Ich muss los auf die Wache. Kannst du mich vielleicht mitnehmen? 심지어 대놓고 태워다 달라는 한나. Anna? Ich will, dass du aufhörst, mich anzurufen. 울리이는 한나를 떼어내려 하지만 Ich kann das nicht mehr. Irgendeine beschissene Affäre. 한나는 쉽게 물러서지 않고 Das kann man nicht einfach so abstellen. Egal, was du jetzt brauchst, ich bin für dich da. Was ich brauche? Ruf mich nicht an, komm nicht vorbei. Lass uns einfach in Ruhe. Hau ab! 냉정이 버린 울리희에게 복수를 다짐하지요. Glaub ja nicht, dass ich dich einfach so gehen lasse. Weißt du, warum ich zur Polizei gegangen bin? 직후 경찰서로 돌아온 울리희. Der leitende Ermittler war ein versoffener Vollidiot. Ich habe mir geschworen, dass ich das alles anders mache. Dass ich nicht so ein inkompetentes Bullenarschloch werde wie der. 애공과 다를 것 없는 모습에 자괴감이 드는데 Und jetzt schau mich an. Drückt meine Frau. Mein Sohn ist verschwunden. Ich kann nichts tun. 33 Jahre. Alles ist gleich. Hast du schon mal was von dem 33-Jahre-Zyklus gehört? 33년 주기에 대해 말해주는 샤를로테. Unsere Kalender stimmen nicht. Das Jahr ist eigentlich nicht 365 Tage lang. Aber alle 33 Jahre ist alles wieder genauso, wie es war. Die Sterne, die Planeten, das ganze Universum ist wieder auf der exakt gleichen Position. Wie ein gigantisches Déjà-vu. 그 시각 Zunächst einmal wird das Jugendamt die Fürsorge übernehmen. 미켈은 보육원에 갈 위기에 처하는데요. Kann er nicht noch eine Zeit hier im Krankenhaus bleiben? Das ist zu seinem Besten. 아들을 잃고 혼자 살던 이네스는 마음이 무겁죠. Er ist ein seltsamer Junge und wirklich sehr sensibel. Ich hole ihn dann am Mittwoch ab. 이네스가 준 책을 보고 있던 미켈은 Findest du mich eigentlich schön? Na, prima. 마침 병원에 온 한나를 처음 만나는데 Weißt du, was ich mir manchmal vorstelle? Also ich stelle mir vor, dass ich etwas will. Ganz doll. Und das passiert dann, weil ich es mir vorstelle. 마술을 바라는 한나에게 직접 보여주고 Es gibt keine Zauberei, nur Illusion. Dann wirkt es wie Zauberei. Woher kannst du das? Ich komme aus der Zukunft. Hallo Mikkel, Junge aus der Zukunft. Ich bin Hanna. 연상연하의 친구가 됩니다. Ja, und man denkt dann, dass sie Freunde geworden sind. 사실 한나가 원하던 진짜 마술은 Vielleicht hast du ja mal Lust, mit mir da reinzugehen. 첫사랑 울리희의 마음을 얻는 것이었는데요. Was macht ihr schön? Mit raus eine rauchen? Gute Idee. 울리희는 카타리나와 비밀 연애 중이었고 Keine Kinder. Versprochen. Keine Kinder. 체육관에서 몰래 첫정까지 나누는데 그 모습을 하필 한나가 목격했고 Papa, wenn man etwas gesehen hat, was man nicht hätte sehen sollen. 질투심에 울리희를 강간범으로 고발합니다. Ulrich hat ihre Brüste angefasst und hat sich auf sie draufgelegt. Und sie wollte es nicht. Und dann hat er sich auf sie draufgelegt. Sie hat laut Stopp gerufen und gezappelt. Was hat er dann gemacht? 그것도 울리희의 앙숙 에곤에게 말이지요. Du hast das Richtige gemacht. Du warst sehr mutig. Wo warst du heute früh? 다시 2019년 Hast du was von Martha gehört? Die ruft mich nicht zurück und... 잠수탄 여친 마르타 때문에 심란한 바르토스는 Kann ich dir vertrauen? 구 썸남이었던 요나스를 의심하고 Ich habe den Kontakt von Eriks Dealer und ich treffe ihn heute Abend. Nein. Und ich will, dass du dabei bist. Kann ich auf dich zählen? 대마파리를 같이 하자며 끌어들이는데 Ja, klar. Immer. 생각에 잠긴 요나스를 찾아오는 이방인. Du siehst ihm ähnlich, deinem Vater. 의미심장한 말을 남기고 Das Leben ist ein Labyrinth. Erst wenn man die Mitte erreicht hat, wird man verstehen. Bis dahin solltest du dich jeden Tag fragen, ob du die richtigen Entscheidungen getroffen hast. 그 말에 영향을 받은 요나스는 Was machst du hier? Ich wollte dir was sagen. Ich war nicht in Frankreich. Ich war in der Klapse. 마르타를 찾아가 솔직하게 털어놓습니다. Was da im Sommer zwischen uns passiert ist, das war nicht einfach nur nichts, oder? Warum hast du mich heute früh angerufen und nicht Bartosz? 기다렸다는 듯 키스로 답하는 마르타. 바람맞은 바르토스는 혼자 딜러를 만나는데 Ich bin Bartosz. Ich bin Noah. 야신을 납치했던 신부 노아였죠.
그날 밤 의문의 택배를 받는 요나스. 택배 안엔 미하엘의 유서가 들어있었고 Lieber Jonas, wenn du das liest, ist alles bereits unwiederbringlich geschehen. 그제야 알게 되는 진실. Am 4. November 2019 bin ich durch die Zeit ins Jahr 1986 gereist und wurde mit der Zeit ein Mann. Aus Mikkel wurde Michael. Wenn du dies liest, bin ich bereits gegangen. Alles ist miteinander verbunden. 실종된 미켈이 아빠 미하엘이었던 것입니다. Mikkel, Michael. 얼마 전 창고에서 동굴 지도를 찾았던 요나스. 미켈이 사라진 동굴이 정말 타임슬립 통로일지. 혹시나 싶어 지도를 따라가 보는데 한편 Wo wollt ihr denn hin? In die Schule. Nein, bleibt hier. 미켈을 잃고 반쯤 미쳐가는 카타리나. Ja und? Davon, dass wir hier rumsitzen, kommt er auch nicht wieder. 마르타는 서운한 마음에 반항을 하고 Du hast du die letzten Tage nur einen Gedanken an uns verschwendet hast? Das reicht jetzt. Jeder wartet darauf, dass Mikkel hier durch die Tür reinspaziert, als wäre nichts gewesen. Und an uns denkt doch eh keine Sau hier. Das ist nicht wahr. Mikkel ist tot. 기어이 갈등이 터지고 마는데 와중에 포착되는 울리히의 불륜 정황. Hallo? 불길한 예감이 현실이 되는 순간 경고했던 가족이 산산이 부서지는 것만 같지요. 그 시각 33년 주기가 마음에 걸린 울리히는 동생 마츠의 실종 사건을 다시 파헤치는데요. 순간 엄마의 거짓 증언을 듣게 되고 아빠 트론테를 찾아갑니다. Wo warst du in der Nacht, als Mats verschwunden ist? Du bist halt spät in der Nacht nach Hause. Und du warst nicht da. Wo warst du? Verdächtigst du jetzt mich? Wo warst du vor 5 Tagen, als Mikkel verschwunden ist? Er war hier. 선 넘는 페르나를 겨우 말리는 엄마 야나. Habt ihr euch über diese Figuren gestritten? War es nur ein kleiner Schnitt unten am Kinn? Mama, warum hast du gelogen? Du hast Egon damals aber gesagt, dass er bei uns war. 비로소 그날의 이야기를 털어놓는데 Hat eine Affäre. Wenn dein Bruder verschwunden ist, hat er es mit einer anderen Frau getrieben. 트론테는 당시 클라우디아와 불륜 중이었고 Claudia Tiedemann. Wer hat Mats zuletzt gesehen? An dem Abend? Regina Tiedemann, Claudias Tochter. 그녀의 딸 레기나가 마지막 접촉자였죠. Was willst du denn hier? 레기나의 빈된 포레스트 호텔. 1986, in der Nacht, als mein Bruder verschwunden ist. Was ist da wirklich passiert? 울레이는 바로 본론부터 때려박는데 Wusstest du, dass sie ein Verhältnis hatten? Deine Mutter und mein Vater? Dass Mats vielleicht nie verschwunden wäre, wenn es dich und Katharina nie gegeben hätte. 도리어 울리히 탓을 하는 레기나. 33년 전 Das ist nicht mehr lustig! Katharina! Ulrich! 레기나는 그에게 괴롭힘을 당했고 Hilfe! Hilfe! 그날 이후 숲을 무서워하던 레기나를 마츠가 데려다준 후 실종된 것이었죠. Das damals im Wald. Das war ein Spiel. Wir waren Kinder, wir haben alle Fehler. 울레이는 레기나가 그날 일을 복수하려고 Du hast deinem versoffenen, nichtsnutzigen Opa erzählt, ich hätte Katharina vergewaltigt. Das habt ihr geglaubt? 자신을 강간범으로 모욕했다 생각했는데요. Hannah hat dich gesehen damals. Auf der Wache. Dieselbe Hannah, die mit 14 so in dich verliebt war, dass sie alles getan hätte, um dich zu kriegen. 이제야 진범이 한나였음을 알게 됩니다. Ich bin nicht halb so ein schlechter Mensch wie du. Was machst du hier? Was willst du von mir? 울레이는 한나를 죽일 듯 몰아붙이고 Du hast mich wegen Vergewaltigung angezeigt. Willst du meine Familie kaputt machen? Ist es das, was du willst? Du bist Gift, weißt du was? Schmiegst dich an wie Honig, aber da ist nur Gift. 온갖 모욕적인 말을 쏟아내는데 Wie ist dein Mann überhaupt so lange mit dir ausgehalten hat? 그 시각 Mammografiezentrum. Ja, guten Tag, Tiedemann hier. 레기나의 유방암을 알게 되는 알렉산더. Bei Ihrer Frau wurden bereits vor einigen Wochen invasive Karzinome festgestellt. Sie sollten schnellstmöglich einen Termin mit Dr. Uhrmann vereinbaren. 밖에선 냉정한 원자력 발전소 책임자지만 Wann kommst du nach Hause? Gleich, ich hole nur noch Bartosch von der Schule ab. Ich bin immer für dich da, das weißt du. 집에선 따뜻한 사랑꾼인 걸까요? Regina, ich liebe dich. Ich liebe dich auch. 한편 동굴 깊은 곳까지 들어온 요나스.
안내의 표식인 듯한 빨간 끈과 지도를 따라가자 그리하여 세상이 창조되었나니라는 문이 나오고 엄청난 바람과 함께 나타나는 갈림길. 반듯하게 우측 통행을 선택하는데 그렇게 나온 곳은 마츠가 실종된 1986년의 거리. Sollen wir dich mitnehmen? Bisschen spät, um alleine rumzulaufen, oder? Hanna, rutscht rüber. Komm, steig ein, fahr dich nach Hause. Anna? 14살의 엄마 한나를 만납니다. Danke, das passt schon. 바로 그때 죽은 학생의 시신을 다시 확인해보는 울리히. 80년대 복장을 입고 있던 그 아이는 Was nur ein kleiner Schnitt. Unten am Kinn. 33년 전에 잃어버린 동생 마츠였습니다. In der einen Sekunde Spinnefeind, dann die besten Freunde. Der Junge, den wir gefunden haben im Wald. 울리히는 곧바로 부검이를 찾지만 Dass er schon länger tot ist und nach seinem Tod irgendwie konserviert wurde? Von welchem Zeitraum der Konservierung sprechen wir denn? 33 Jahre. 33 Jahre, so wie der aussieht. Das ist eher unmöglich. 불가능한 현실에 답답함만 커지고 수사 자료를 뒤지다 뭔가를 발견합니다. An dem Abend, an dem der verschwunden ist, da hattest du Schicht, oder? 당시 에고는 발전소 근무자들을 조사했는데 Um 6 hattest du Schichtende. Bist du mit dem Auto gefahren? Die Landstraße runter. Ist der Waldweg nicht kürzer? Ich habe jetzt Rundgang und Blockkontrolle. Übermorgen. Dienstag. Was? 10:30 Uhr? Passt. 화요일에 출두 신문을 오지않은 헬게. Wusstest du, dass dein Schwiegervater 1986 im Fall meines Bruders eine Zeugenaussage machen soll? 울리히는 바로 샤를로테에게 알립니다. Helge sollte zur Befragung. Dienstag, 11. November 1986. Aber es gibt gar keine Aussage. Er ist überhaupt nicht erschienen. Wo ist Helge jetzt? Im Pflegeheim. Ulrich. 하지만 75세 치매 환자인 시아버지가 납치 살해라니 어이가 없는 샤를로테. Und an dem Abend, als Mikkel verschwunden ist, Da war Helge bei mir. du verrennst dich da in etwas. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. 마침 발전소 수색 영장이 떨어졌기에 발전소 수색에만 몰두하는데 동굴 깊은 곳 수상한 문을 발견합니다. 그 사이 울리히는 헬게의 요양원을 찾고 Mein Name ist Ulrich Nielsen. Ich bin Polizist. 1986 ist im Wind ein Junge verschwunden. Mats Nielsen, können Sie sich daran erinnern? 이번에도 본론부터 때려박는데 Was bedeutet, warum nicht Waldweg? 울리히를 알아본 듯 흥분하는 헬게. Ich kann das ändern. Ich kann die Vergangenheit ändern und die Zukunft. Wo ist mein Sohn? Wo ist Mikkel? 목숨은 건지지만 패닉에 빠진 듯하죠. Ich kann das ändern. Ich kann die Vergangenheit ändern und die Zukunft. 다시 1986년 학교를 찾은 요나스는 레기나를 만나고 Suchst du jemanden? Michael Kahnwald. Ines Kahnwalds Sohn? Die hat keine Kinder. Weißt du, wo ich Ines finden kann? Im Krankenhaus vielleicht. 할머니 이네스가 있는 병원으로 향하는데요. Ich suche Ines Kahnwald. Seid ihr verwandt? Ja, kann man so sagen. Vielleicht ist sie ja noch hinten. Guck mal, ich habe doch noch einen gefunden. 정말로 86년도에 있는 미켈. 그 순간 Wie wenig wir doch von der Welt verstehen. 이방인이 다시 나타납니다. Ist das hier echt? Oder bin ich verrückt, genauso wie mein Vater? Du bist genauso wenig verrückt wie sein Vater, wozu unser Verstand konditioniert wurde. Auch wenn du es jetzt nicht glauben willst, das da ist dein Vater. Dass Ulrich mein Großvater ist und Martha, deine Tante. 막장 드라마 뺨치는 족보에 경악하는 요나스. das ist doch Schwachsinn. Bring Mikkel jetzt wieder zurück und bring alles wieder in Ordnung. 하지만 미켈을 데려가려면 Dein Vater lernt deine Mutter nicht kennen. Sie verlieben sich. Sie heiraten nicht. Und du? Bringst du ihn jetzt zurück, dann löschst du deine eigene Existenz aus. 요나스는 목숨을 버려야 했죠. Wofür wirst du dich entscheiden? Ich weiß nicht, wer das gesagt hat, aber Ulrich hat mich nicht vergewaltigt. 한편 카타리나는 억울함을 호소하지만 Und dein Gesicht?
Was ist damit passiert? Da bin ich hingefallen. Das hat nichts damit zu tun. 얼굴의 상처 때문에 더욱 믿지 않는 에곤. Wichtig ist nur, dass du weißt, dass Ulrich dir im Moment nichts tun kann. Wenn, dann habe ich ihn dazu gedrängt. Das wird er niemals tun. 유치장에 갇혀서 꼼짝 못했던 그때처럼 Ich bin suspendiert. 정직당한 울리 있는 집에 돌아오는데 Tut mir leid, Katharina. Das bist du schon lange nicht mehr. Wie meinst du das? 본능적으로 느껴지는 위기감. Ich weiß es, Ulrich. Was weißt du? Hanna und du. 불륜이 들통나고 만 것입니다. Ich kann das erklären. Bitte nicht, Ulrich. 그 시각 Du wolltest doch wissen, ob das Höhlensystem auch unter dem Waldweg verläuft, in der Nähe eurer Hütte. 헬게의 오두막을 조사하던 샤를로테. Da ist nicht alles erschlossen, aber zumindest Teile laufen unter dem südlichen Waldweg entlang. 오두막이 동굴과 연결됐을지도 모르는데 Die Hütte am Waldweg. Hat dein Vater 86 in der Hütte gewohnt? Ich weiß nicht, ich bin erst 87 nach Witten gekommen, da wusste ich noch nichts von der Hütte. Das war nach Helges Unfall. Wann war der genau? 12. November 1986. 3일 뒤 어떤 사고를 당했던 헬게. Also heute in 3 Tagen. 바로 그때 다시 현실로 돌아온 요나스. 마음을 다잡은 듯 아빠의 편지를 태웁니다. Papa, die Frage ist nicht wie, die Frage ist wann. 그런데 그때 요양원을 빠져나온 헬게. Charlotte, ich hatte recht, Helge Doppler. Aber nicht jetzt, sondern 1986. 익숙하게 동굴로 들어가는데 잠시 후 벙커 밖에서 발견되는 야신의 시체. 젊은 헬기가 야신을 끌고 가고 피바닥을 닦는 거대한 동굴 문신남. 노아는 기록처럼 어떤 날짜를 새기는데 (33년) 전을 더 거슬러 올라간 1953년. Danke, dass du so schnell kommen konntest, Egon. Die Arbeiter haben diese beiden Leichen heute Morgen gefunden. 야신과 에리크의 시신이 나타납니다. Sie sehen seltsam aus, als hätte sie jemand verkleidet. 2019년도의 아이들을 86년도의 헬기가 53년에 데려다 놓은 것이죠. 그리고 이 모습을 지켜보는 어린 헬기. 86년도 머리 아픈데 53년도까지 나온 이유는 시계방학자 H.G. 타나우스와 이방인의 워몰에 대한 대화로 알 수 있는데요. Bei der Einstein-Rosenbrücke. Eine Passage zwischen einem schwarzen Loch, dem Eintrittsloch, und einem weißen Loch, dem Austrittsloch. Die. Wer sie durchquert, reist durch die Zeit. 타나우스는 워몰이 시공간을 연결하는 곳이며 둘이 아닌 세 개의 차원을 잇는다고 합니다. Zukunft, Gegenwart und Vergangenheit. 그리고 모든 것은 삼위일체라고 말하는데 Haben Sie schon mal was von der Triketa gehört? Der Knoten der Dreisamkeit. 이 삼위일체 이론은 작품의 기반이 되지요. Ohne eine dritte Dimension ist nichts vollkommen. 한편 헬게는 공사장에서 묻은 흙 때문에 엄격한 엄마 그레타에게 혼쭐이 나고 Herrgott, wie schaust du denn wieder aus? Ausziehen. Ich sagte, du sollst dich ausziehen. Du wartest hier. 원자력 발전소를 추진하던 아빠 베른트는 Na, mein Junge, was hast du denn wieder angestellt? 2 Leichen, mitten auf der Baustelle. Bist du dir sicher? Ja. 하필 공사장에서 발견된 시신 소식에 발전소 건설을 반대하던 사람들을 의심합니다. Sie sollten sich eher fragen, wer etwas gegen den Bau des Kernkraftwerks hat. Und wer hat die Ihrer Meinung nach dorthin gebracht? Die Kohlebetreiber. Altes muss Neuem weichen. Das gefällt nicht jedem. 하지만 시위용 살해라기엔 너무 참혹한 시신. Interessant auch, dass die Uhren vollkommen zerstört sind. Die Prägung stammt aus dem Jahr 1986. 심지어 먼 미래의 동전과 중국산 복장. Alles, was die anhaben, kommt aus China. Sind definitiv nicht von hier. 53년도의 독일에선 있을 수 없는 일이었죠. Also ich habe schon einiges sonderbarer gesehen, aber das hier übertrifft eindeutig alles. 그 시각 헬기를 쫓아 동굴에 온 올리히는 요나스처럼 시간의 문을 열고 요나스와 달리 왼쪽을 선택하는데
잠시 후 Ich bin da. Können wir Designstrümpfe kaufen? 오두막 앞에서 괴롭힘 당하는 어린 헬게. Mach dir mal nicht in die Hose. Deinem alten Herrn könnte der Zaster doch aus Norden. Hey, da ist jemand. Los, Abmarsch. 갈림길의 왼쪽은 53년도, 오른쪽은 86년도였던 거지요. Hey, warte mal. Ist hier gerade jemand vorbeigekommen? Ist ein alter Mann im Schlafanzug? 눈앞의 헬게를 알아보지 못하고 불쌍한 아이에게 조언해주는 울리히. Du musst dich wehren, sonst hören die nie auf. Dann beißt du beim nächsten Mal eben einfach zu. Guten Tag. Können Sie mir helfen? 곧이어 아름다운 여자를 만나는데요. Ich suche die Killinger Straße 61. Das ist die Straße runter und dann rechts. Mein Name ist Agnes Nielsen und ist mein Sohn Tronte. 다름 아닌 할머니와 아빠였고. Guten Tag. Du bist Tronte, Nielsen. Sie sind Agnes Nielsen. Ja? Suchen Sie eine Uhr? Sind Sie Hagi Tannhaus? 시간여행의 저자 젊은 타나우스까지 만나자 Ja. Nein, da wird doch nicht derselbe aus. 비로소 현실을 받아들입니다. Welches Jahr haben wir? 1953. Unmöglich. Hallo Ines, hallo Jana. 그리고 마침 온 이네스와 야나를 통해 공사장에서 발견된 시신 소식을 듣게 되죠. Man hat auf der Baustelle vom Doppler 2 Leichen gefunden. Was hast du gerade eben gesagt? Die Polizei hat heute Morgen 2 tote Jungen gefunden. 혹시 미켈일까 싶어 경찰서로 달려간 울리히. Ich will wissen, ob eins davon mein Kind ist. Die beiden Jungs, die heute früh gefunden wurden, wie sahen die aus? Ist verschwunden. Ist 11 Jahre alt, hat braune Haare, blaue Augen, ist ungefähr so groß. Ich habe ein Foto. Scheiß mal die Jacke. 하지만 에고는 인상착의가 다르다 말하고. Kennen Sie einen Doppler? Helge Doppler. 울리히는 다시 헬게를 찾아 나서는데. Bernd ist Helges Vater. Richtig? Du bist spät. Ich hatte schon mal gesagt, dass du pünktlich sein sollst. 그 시각 클라우디아에게 과외를 받는 헬게. Falsch, falsch, falsch. 이때 클라우디아의 집은 방을 내놓은 상태였고. Claudia, sag hallo bitte. Guten Tag. Ich bin Tronte. Claudia. 2층에 입주하기로 한 게 울리히 집안이었죠. Und Ihr Mann ist? Er ist gestorben. Oh, das wollte ich. Ja, wollen wir uns dann oben mal umschauen, ja? Claudia, zeigst du dem Jungen nachher die Umgebung, ja? 클라우디아는 트론테에게 마을을 구경시켜주고. Das sind unsere Höhlen. Man darf nicht tief rein. Musst du nicht auch langsam mal zurück nach Hause? 헬게에겐 눈치껏 빠지라고 압박하는데. Dann sind wir los. 서운한 마음에 그레첸을 빼돌리는 헬게. Gretchen! Komm hierher, Gretchen! Gretchen ist weg. Im Wald. 그레첸을 잃어버린 클라우디아는 슬퍼하고. Vielleicht ist Gretchen bei Helge. Ja, ganz bestimmt. Kannst du nicht mal hinfahren und nachschauen? 에고는 바로 헬게네 집에 가보지만. Guten Tag, Frau Doppler. Unser Hund. Hat Helge ihn vielleicht mitgenommen? Sicher nicht. Hier ist kein Hund. Sonst noch was? 그레타의 기에 밀려 쫓겨날 뿐이었죠. Sollte der Hund doch noch auftauchen. Guten Tag. 바로 그때 마침내 헬게를 찾아낸 울리히. Du bist Helge Doppler, oder? Ja, wieso? Was hast du in deiner Kiste? Hast du die tot gemacht? Die fallen einfach so vom Himmel. Sie sind so schön, wenn sie tot sind. Aber du wirst mal was tot machen, mein Bruder. Mein Sohn. Ich kann die Vergangenheit ändern. Und die Zukunft. Wenn es dich nicht mehr gibt, wird das alles nicht passieren. 헬게만 없으면 살인도 없을 거라 확신하고. 아들을 살리기 위해 아이를 때려 죽이는 미친 짓을 하는데. 한편 Ich komme aus der Zukunft. Ich bin durch dieses Wurmloch nach 1986 gereist. 이방인은 타나우스가 만든 기계를 보여주고 이 기계는 시간의 문을 연다고 합니다. Er ist kaputt. Sie müssen ihn reparieren. Der Apparat kann die Reise durch Raum und Zeit ermöglichen. Hat das der Apparat gemacht? Nein. 워몰은 원자력 발전소에서 폭발한 에너지로 만들어졌고 이 기계는 그 과정을 되풀이할 수 있다는데. Und Sie wollen jetzt ein weiteres Wurmloch erschaffen? Nein, ich will das Bestehende zerstören. 당황한 듯 이방인을 내쫓는 타나우스. Ihr Apparat kann das ändern. Gehen Sie jetzt. 사실 그에겐 똑같은 기계가 있었는데. 그건 53년도에 울리히의 재킷에서 발견했던 2019년의 휴대폰에서 영향을 받은 거였죠.
Unser aller Leben ist miteinander verbunden. Ein Schicksal geknüpft an das nächste. Alles ist miteinander verbunden. 다음날 Doppler ist da. Sagt, sein Junge ist verschwunden. 헬기의 실종 소식을 듣는 에곤. Gestern war ein Mann hier. Er hat gesagt, sein Sohn ist verschwunden. Er hat nach dem Jungen vom Doppler gefragt. Sag dem Kollegen Bescheid und gib eine Fahndung raus. 바로 울리히의 지명수배가 떨어지고 잠시 후 Polizei! 동굴로 돌아가려던 울리히를 잡아내는데 Was haben Sie mit den beiden Jungen auf der Baustelle gemacht? Wo ist Helge? Die beiden Jungs? Das kann nicht sein. 미래가 그대로란 사실에 놀라는 울리히. Helge ist tot. Er wird nie wieder töten können. Du bist ein Wahnsinniger. Runter. Auf die Knie. Komm hoch! Ich hab's doch geändert. 헬기는 아직 살아있던 거죠. 다시 1986년. 데칼코마니처럼 에곤에게 잡혀있던 울리히. Dein Blick. Ich kenne den Blick. Ich weiß, dass du Dreck am Stecken hast. Das habe ich im Blut. Vielleicht ist auch Krebs. Sollten Sie mal checken lassen. 강간 누명에서는 벗어나지만 Und ich werde dafür sorgen, dass du von Mats Fall abgezogen wirst. 에곤과는 더욱 척을 지게 되는데요. Zisch weiter. Hat der Tiedemann gesagt, wer es erzählt hat? Wenn ich herausfinde, wer das dem Bullen erzählt hat, ich mach den fertig. Vielleicht war es Regina. Ich meine, der Tiedemann ist ja ihr Großvater. 한나의 모함에 넘어간 카타리나는 레기나가 에곤에게 꼰질렀다고 생각하고 Hey Tiedemann! Scheiß Brillenschlange. Ich weiß, was du gemacht hast. Soll das Rache sein für den Sommer. Außerdem kann ja keiner wissen, dass du so eine scheiß Mimose bist. Ich habe nichts erzählt. Vergewaltigung? Ist dir nichts Besseres eingefallen? Du bist so krank, dass ich kotzen möchte. 일진스럽게 손봐주던 순간 Wo willst du hin? Hey, stopp! Ich habe gesagt, ihr sollt euch entschuldigen. 처음 보는 남학생이 레기나를 구해주는데 Und wenn ihr noch einmal wehtut, mache ich euch fertig. Alles ist okay. Danke. 원인 모를 총상을 숨기고 있던 남학생은 Du blutest ja. Halb so schlimm. Du musst zu einem Arzt. 레기나의 남편 알렉산더였습니다. Wie heißt du? Alexander. 사실 타지에서 온 그의 본명은 보리스지만 어떤 이유로 알렉산더의 신분을 훔친 건데 Alexander Köhler. Geboren am 21.01.1965. 총과 여권을 숨기는 그를 목격하는 한나. 한편 발전소의 비밀을 알게 된 클라우디아는 Ich will wissen, was im Sommer genau passiert ist. 베른트에게 자세한 사정을 따져묻는데 Im Volumenkontrollsystem. 몇 달 전 발전소 폭발로 방사능이 새어나가자 남은 물질들을 동굴에 숨겨놓은 거였고 Das Lager ist genauso sicher wie jedes andere offizielle Zwischenlager auch. Also mach es nicht größer, als es ist. In der Nacht war da noch mehr? Ist da noch was passiert? Mit der Höhle irgendwas durch die Explosionen vielleicht? Was soll denn da noch passiert sein? 폭발과 동시에 워홀이 열린 것 같은데요. 클라우디아가 이를 의심한 이유는 33년 전에 잃어버린 강아지를 되찾았기 때문이죠. Es gibt keine Wahrheit, nur Geschichten. 그런데 이때 Ein junger Mann ist hier, um Sie zu sehen. Er sagt, er ist ein Freund Ihrer Tochter. Ja. 여러모로 혼란한 클라우디아를 찾아오는 남자. Ich bin Alexander. Sie sind also ein Freund meiner Tochter. Ich bin neu hier. Suche Arbeit. Ich kann arbeiten. Hart. Ich lerne schnell. 타지에서와 비빌 언덕을 찾는 이 대릴 사윗감은 처치 곤란이었던 물질을 맡기기에 딱이었죠. Ich habe Arbeit für dich, aber unter einer Bedingung. Du darfst nicht drüber sprechen. 다시 2019년. Wo ist er? 과거로 떠난 울리히가 집에 오지 않자 폭발한 카타리나는 한나의 집을 뒤지는데요. Wie lange geht das schon, hä? Habt ihr hier gefegt, ja? Hier? Er ist nicht hier. Galt dich das auf, ja? Das Leben von anderen zu zerstören? Es ist vorbei. Es ist vorbei. 자신은 끝냈지만 울리히가 붙잡았다며 또다시 새빨간 거짓말을 하는 한나. Er wollte dich verlassen. Hat gesagt, dass er dich nicht mehr liebt. Dass er mich liebt.
이후 물리치료 출장을 나간 한나는 알렉산더의 총과 여권에 있던 비닐을 꺼내놓고 Erkennst du sie wieder? Keine Sorge. Der Inhalt ist in sicherer Verwahrung. Was willst du? 울리히에게 복수해달라 부탁하는데요. Ich will, dass er alles verliert. Wie soll ich das machen? Ist mir völlig egal, wie du es machst und wen du bezahlen musst. Mach ihn einfach fertig. Boris Niewald. 일단 울리히의 약점부터 잡으려는 알렉산더. Ich brauche Informationen über Ulrich Nielsen. 경찰 벨러가 그의 끈앞풀이었죠. Und was machen wir mit dem LKW? Wenn alles ruhiger geworden ist, dann bringen wir die Fässer zurück. 한편 Hallo, Was ist los? du musst los? Ich meine, ich versuche dich seit Tagen zu erreichen und du schreibst dich mal zurück. 과거에 다녀온 후 마르타를 피하는 요나스. Du machst einfach so mit mir rum. Denkst du, die Alte ist gerade Elabe, da hole ich mir einfach mal, was ich kriegen kann, oder was? Und meine, zeig doch mal was! Das war nicht richtig. Was war falsch? Das zwischen uns. 차마 네가 내 고모라고 말할 수는 없었고 Wir sind falsch. Das hier ist falsch, ja? 본능처럼 끌리는 마음을 간신히 잘라내는데 Es tut mir leid. 여친과 절친에게 배신당한 바르토스는 Du musst Bartosz sein. Ich bin Claudia, deine Großmutter. 갑자기 찾아온 외할머니를 만납니다. Es sieht ganz anders aus als früher. Warum hat Mama mir gesagt, dass du tot bist? Ich war keine sonderlich gute Mutter, weißt du. Ich möchte, dass du ihr das gibst. Machst du das für mich? 레기나와 연을 끊고 살아왔던 클라우디아는 과거를 후회하며 깊은 회한을 보이고 Glaub mir, wenn ich die Zeit zurückdrehen könnte, ich würde vieles anders machen. 엄마가 온 줄 모르는 레기나는 호텔을 청소하다 이방인의 방을 보게 되는데 소름이 돋은 그때 알렉산더가 빼돌려둔 방사능 물질을 겁도 없이 뜯어내는 이방인. 며칠 후 2019년 11월 12일 Sie haben ihn repariert. Das ist Ihrer. Das ist meiner. 턴하우스를 다시 찾은 이방인. Den Beginn und das Ende einer Sache gleichzeitig betrachten. 휴대폰이 기계에 전자기 자극을 일으키고 Dieses Ding hier sendet eine Art Signal. Schauen Sie sich das mal an. Er war in den Bauplänen, aber ich wusste nie wofür. Und diese Einlassung, die gab's auch nicht. 용도를 몰랐던 구멍에 방사성 동위원소 세슘을 끼워 넣자 137 CS. Ein radioaktives Isotop von Cäsium. 비로소 완성되는 기계. Die durch einen elektromagnetischen Impuls zu einem schwarzen Loch implodiert. 기계가 힉스장을 만들어 세슘을 증가시키면 전자기 자극으로 블랙홀이 폭발하는 원리였죠. Das Gleiche muss bei dem Störfall im AKW passiert sein. Wie es ist in der Zukunft. Ich hoffe morgen schon anders als heute. Die ist für dich. 한편 할머니에게 아빠의 유서를 받는 요나스. Das ist unmöglich. Ich habe ihn verbrannt. 전에 태웠던 유서가 돌아오자 놀라는데 Seit wann weißt du es? Eigentlich wusste ich es schon immer. 이미 다 알고 있었다는 이네스. Als dein Vater zu mir kam, war er ein kleiner, verstörter Junge. Er hat mir gesagt, er kommt aus der Zukunft. 요나스는 그간 쌓인 울분을 토해냅니다. Warum hast du es dann nicht verhindert? Ich wusste nicht, dass er sich das Leben nimmt. Ich habe jetzt noch eine Oma und die ist Direktorin an meiner Schule. Ihr Mann, der nebenbei meine Mutter fickt, sucht seinen Sohn, der mein Vater ist. Vor ein paar Tagen habe ich meine Tante geküsst. 제일 힘든 건 이 문제를 혼자만 안다는 사실이었죠. Die sind okay. Was da schief läuft, bin ich. Wer sind wir, Gott zu spielen? Ich will einfach nur, dass alles wieder normal ist. Ich habe auf dich gewartet. Donnerstag. 와중에 바르토스는 요나스를 원망하고 Martha hat mir alles erzählt. Wollte wirklich... Was wolltest du nicht? Mit meiner Freundin rummachen? Du bist ein krankes Stück Scheiße. Genau wie dein Vater. 아빠를 건드리자 못 참고 들이받는 요나스. Mann, was soll der Scheiß? Seid ihr bescheuert? Lass dich hier nie wieder blicken, Mann. Verpiss dich! 소중한 관계를 전부 잃고 맙니다. 한편 53년도 경찰서에 갇혀있는 울리히. Warum haben Sie die Kinder getötet? Und was haben Sie mit Helge gemacht? Er muss doch leben, sonst wären die beiden Kinder nicht tot. 다시 헬기를 잡아서 죽여야 한다는 생각뿐인데. Ich kann ändern, dass das alles passiert, aber dafür muss ich raus her. Blick in die Kamera. 어림도 없게 감옥에 가둬버리는 애군.
Säufst du eigentlich schon oder kam das erst später, nachdem deine Frau dich verlassen hat und du gemerkt hast, wie jämmerlich und erbärmlich du bist? Lass mich zu meinem Sohn! Ich muss meinen Sohn suchen! 저주 같은 울리의 말이 왠지 박히죠. Dein Vater wurde doch entführt, als er klein war. Weißt du, wann genau das war? 그 시각 사라진 헬기를 찾던 샤를로테. Im Herbst 53. Vor genau 66 Jahren. 모든 게 33년 전과 연결되어 있다고 확신하는데 Später, okay? Ich muss los. 남편 페터가 하려던 말은 뭐였을까요? 사실 2019년 11월 4일 트랜스젠더의 러브방을 지켜보다 떠난 페터는 헬기의 오두막에서 자기 반성을 하던 중 엄청난 빛과 함께 열린 홀에서 뚝 떨어진 마치의 시신을 만났는데요. 바로 마치의 아빠 트론테를 불렀고 Es geht um deinen Sohn, Mats. Unmöglich. Plötzlich einfach da. Mats. 트론테가 충격과 슬픔에 빠진 그때 Bronte, Claudia. es gibt eine Menge, das ich euch erklären muss. Aber vorher müssen wir Mats an den Ort bringen, wo er gefunden werden soll. 클라우디아가 나타나 마츠를 숲속으로 옮긴 것이었습니다. Kommen Sie zu mir. Du musst aufhören. 그 시각 중년 헬기를 찾아온 노인 헬기. Alles, was Noah sagt, ist eine Lüge. Er will die Welt nicht vor dem Bösen retten. Er ist das Böse. 노아는 헬기를 이용하는 거라며 경고하는데 Mach nicht dieselben Fehler wie ich. Du musst aufhören! Ich muss aufhören. 경고에도 불구하고 노아를 만나는 헬기와 Wer ist der Nächste? Jonas Kahnwald. 아무것도 모른 채 86년도에 돌아온 다음 타겟. Welcher Tag ist heute? Der 12. Ich meine, welches Jahr? 86. Was machst du hier? Ich hole jemanden zurück von den Toten. 자신의 존재가 사라지더라도 미켈을 데려가기로 결심한 것 같은데요. Wer sind Sie? 그 순간 요나스를 덮치는 헬기. 잠시 후 에리크가 실험당한 푸른방. Du brauchst keine Angst zu haben. Hey, warum haben Sie mich eingesperrt? Das war nicht ich. 뜻밖에도 이방인이 나타나 진실을 알려줍니다. Das hier ist eine Art Prototyp einer Zeitmaschine. Die Passage in der Höhle liegt genau unter diesem Bunker. 누군가 동굴에서 시간의 문을 열면 동굴과 연결된 벙커에도 에너지가 흐르고 Die erste Zeitmaschine ist ein Bunker mit 4 Wänden. Allerdings funktioniert sie noch nicht ganz. 노아는 이를 이용해 타임머신을 만들기 위해 아이들을 실험하고 있었던 거죠. Wer sind Sie? Weißt du das nicht? 그리고 이방인은 드디어 정체를 공개하는데 Du wirst diesen Brief fast 33 Jahre bei dir tragen, bevor du ihn weitergeben wirst. Mein Name ist Jonas Kahnwald. Ich habe dir diesen Brief geschickt. 바로 요나스 자신이었던 것입니다. Das ist verrückt! Das macht überhaupt gar keinen Sinn! Los, lass mich raus! 그는 시간여행을 없애는 게 목표고 요나스를 지금 보내주면 그럴 수 없다고 하는데 Verändere ich jetzt meine Vergangenheit, verändere ich auch meine Gegenwart. Ich will das Mickel zurück. Ich will, dass es wieder normal ist. Ich will, dass der ganze kranke Scheiß aufhört! Unser Vater ist nur ein kleiner Teil eines riesigen Geschwürs. Ich habe Dinge gesehen, die kein Mensch jemals sehen sollte. 나의 적이 미래의 나라는 이 극강의 딜레마는 중년의 헬기를 죽이려다 죽은 노인 헬기를 통해서도 확실하게 드러나죠. 그리고 이 모든 일의 중심에 있는 노아는 Gleich findet alles seinen Anfang. Der ältere Jonas wird das Loch zerstören, aber das Cäsium in seiner nutzlosen Maschine ist nicht dafür da, das Loch für immer zu vernichten. 시간여행을 막으려는 요나스의 행위가 도리어 구멍을 만들어낼 것이라며 비웃고 Er denkt, er sei der Erlöser, aber Claudia hat ihn belogen. Da draußen gibt es 2 Gruppen, die um die Vorherrschaft über das Reisen durch die Zeit kämpfen. Licht und Schatten. Wir gehören zum Licht.
müssen wir wissen und dafür sorgen, dass jeder Schritt 시간여행을 반복되게 하려는 자신은 빛이고 멈추려는 클라우디아는 어둠이라 말하면서 wirklich unmenschlich, das sind die anderen. Deine Großmutter Claudia, die gehört zum Schatten. Die Zeit ist ein unendliches Spielfeld. 바르토스에게 트리게타 문양의 수첩을 건넵니다. Aber du musst stark sein. Kannst du das? Ja. Es ist soweit. 그 사이 요나스는 기계와 휴대폰 세슘을 통해 블랙홀을 폭파시켜 구멍을 없애려 하는데 잠시 후 하늘에 형성되는 거대한 장막. 동시에 동굴이 오두막 벙커에는 갇혀있던 53년의 헬기 앞에 구멍이 생기고 86년의 요나스를 만나는데 그 순간 서로 다른 곳에서 눈을 뜨는 둘. 일단 탈출을 시도한 요나스는 삭막한 겨울 폐허가 된 빈덴에서 Hey du! Hallo! Wer seid ihr? Wo bin ich hier? Welches Jahr ist es? 미래의 사람들을 만나며 시즌 1이 끝이 납니다. Willkommen in der Zukunft. 2017년 12월 넷플릭스에서 첫 공개된 독일의 미스터리 타임슬립 드라마 다크 시즌 1은 무려 3개의 시간대가 등장하고 시즌2와 3에는 더 많은 시간대와 평행세계까지 나타나 시간여행 소재 중 가장 어려운 드라마로 꼽히는데요. 너무 복잡하다는 점에서 호불호가 갈리기도 하지만 그만큼 모든 시간대의 서사들이 잘 짜여져 있고 수많은 인물들이 거미줄처럼 촘촘하게 얽혀있어서 로튼토마토 관객 점수는 최고점에 가깝다고 합니다. 저도 개인적으로 여태 봤던 타임슬립물 중에서 단연 최고라고 느꼈을 만큼 재미있게 봤는데요. 특히 단순한 이분법적인 사고에서 벗어나 모든 것은 3차원으로 이뤄진 삼위일체의 법칙을 강조하듯이 모든 인물들이 단면적인 캐릭터가 아니라 피해자인 동시에 가해자인 입체성을 지니면서 마치 카르마처럼 서로에게 끝없이 영향을 주고받는 관계성에 감탄할 수밖에 없었습니다. Unser aller Leben ist miteinander verbunden. Ein Schicksal geknüpft an das nächste. Alles ist miteinander verbunden. 시즌 1의 더 자세한 이야기가 궁금하시다면 넷플릭스에서 정주행해보시길 바라며 저는 다음에 또 재미있는 콘텐츠 소개로 돌아오도록 하겠습니다. 이상 어바웃타임이었습니다.